Wir sind offen, wir sind warmherzig und wir begrüßen mit einem Riesenapplaus unsere Talente, die hier auftreten. Und der Erste, der kriegt jetzt von uns einen Riesenauftrittsapplaus. Seid ihr bereit für den ersten Künstler des heutigen Abends? Da geht noch mehr. Seid ihr bereit für den ersten Künstler? Rastet aus, hier ist für euch aus Stuttgart, Nikita Gorbunov. Hallo. Mein Name ist Nikita. Es ist mir eine sehr große Ehre, heute in Köln zu sein. Ich habe schon gemerkt, ich muss anfangen. Uns allen ist es ganz wichtig, dass ihr euch genauso gut fühlt mit dem, was wir tun, wie wir uns gut fühlen. Das heißt, wir machen nichts. Also ihr müsst es halt dann auch wollen, es geschieht auf einer Augenhöhe und wenn sich irgendjemand unwohl fühlt, ihr müsst nichts tun, was ihr nicht auch tun wollt. Es ist ganz wichtig, dass jeder sich wohl mit sich, mit seinem Körper. Ich würde jetzt deswegen mit euch ein Safe-Word ausmachen, okay? So, ihr seid alle ein bisschen jung, wisst ihr? Ja, ihr seid schon pervers, guck mal, der Typ ist auf jeden Fall pervers. Also ihr wisst alle, was ein Safe-Word ist. Zum Beispiel, wenn heute, alle haben Dates hier, ist schön, alle haben Dates, wenn nachher dir deine reizende Begleitung im Studentenhochbett links und rechts den Penis ins Gesicht donnert und dabei schreit, ja, Bitch, französische Backpfeife, dann brauchst du ein Safe-Wort. Oder wenn irgendjemand euch später mit alten Kabelbindern an einem Billy-Regal fesselt und euch unter den Achseln kitzelt mit elektrischen Kinderzahnbürsten und eure Eier hängen in einem kleinen Wassertank und da sind diese kleinen türkischen Hautschuppenfressfische drin, dann braucht ihr ein Safe-Wort. Kein Vorschlag, okay. Ihr seid hardcore, wir kommen ohne Safe-Wort aus. Wir werden nicht aufhören. Der Song ist für alle Verliebten da draußen. Der heißt, wo die Liebe hinfällt. Wir trafen uns bei einem Brandschutzalarm. Der Leistungskurs Chemie hatte wohl irgendwas verplant. Alle Jungs und Mädels mussten auf den Sportplatz raus, aber wir sind ins Gebüsch und haben heftig Bon geraucht. Am Nachmittag waren wir mit deinem Labrador spazieren. Wir waren so klug und haben toll philosophiert. In deinem Walkman lief Nirvana und Sublime und dann durften meine Finger in dein Snoopy-Tanga rein. Ich hab gezittert wie ein Aal, du hast gezappelt wie ein Fisch. Unsere Liebe hast du mit nem Diddle-Kissen aufgewischt. Hätte ich eine Zeitmaschine, ich wär sofort zurück. Ich hätte dich in der Mittagspause im SMV-Zimmer gefickt. Da, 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 da. Wo die Liebe hinfällt, kommst du öfter her. Du hast voll schöne Augen. Wir trafen uns vergangenes Jahr im Internet. Ich war daheim auf Kurzarbeit und du warst neu auf Chatroulette. Nur für dich packte ich die Küchenrolle weg. Und dann haben wir auf richtig üblem Englisch gechattet. Du hast mir nächtelang geschrieben und gesimst. Du hast mir gesagt, dass ich die Liebe deines Lebens bin. Also bin ich noch von Merkel nach Moldawien geflogen, hab deine Mama kennengelernt und hab dich heim ins Reich geholt. Ja, ich find's so cool, wie du mich überhaupt nicht stresst, weil du kaum zwei Brocken Deutsch kannst und ich kein Ukrainisch sprech. Du bist so nett, du bringst mir Kaffee an mein Bett. Ich bring dir dafür Europa und das Geld für neue Channel. Wo die Liebe hinfällt, wächst nur grenzenloser Raps und Zärtlichkeit.
Ich hab keinen blassen Schimmer, wo ich deine Mutter traf. Wir wurden wach und sie so dies, das Pille danach. Aber es war November und keiner wollte raus. Also haben wir dich gezeugt und danach Dragon Ball geschaut. Ich lieb's, wie ihre Füße stinken, wenn sie aus den Schuhen steigt. Wie wenn sie besoffen lächelt, ihr Gesicht total entgleist. Wie ich dämliche Witze reiße und sie nur betreten schweigt. Baby, küsst mich und wir werden ne Bedarfsgemeinschaft sein. Ich hab mich nie mit einer Frau so abgefunden wie mit dir. Mit keiner anderen will ich so gern ein Sorgerechtsstreit führen. Schau, die Miete ist noch fällig, der Junge muss ins Bett. Schätzle, komm esse, die Linsen müssen weg. Wo die Liebe hinfällt, wo eure Liebe hinfällt, oh, wo die Liebe hinfällt, fällt die Liebe eben hin. Okay, ihr Süßen. Das hat sehr viel Spaß gemacht. Ich war der Erste. Das heißt, ihr müsst jetzt sehr, sehr ausrasten für uns alle. Wir freuen uns, hier bei euch zu sein. Freut ihr euch auch? Dann freut euch. Bitte jetzt.